17 Kilometer, dann sind wir bei Roger an der Garage. Knie runter. Knie runter, Kadur, Knie runter, der sieht nichts.
Stadt, die einzige Fußballverein. Das ist ja eine kleine Stadt.
Vorsicht. Ja, was für Willi hier. Da, siehst du das? Da oben. Ja. Nee, nicht oben da. Hier, die rechte Seite. Sehr weg jetzt. Ich muss wieder auf die Straße gehen. Ja, ja, ja. Weil ich habe ja noch einen Schwanz hinten dran. Da zum Beispiel, siehst du das? Das ist hier, grau. Am besten war eine Lawine. Wenn die abgerissen werden, dann ist eine Lawine ab.